und sonst ja am liebsten jutz und selbst ja ich habe wieder ein neues tattoo ach was ja wo denn platz mehr ist das nicht schön ich sehe da nicht das habe ich mir ja auch in hautfarbe stechen lassen ja das ist eine gute idee ja toll haben sie denn auch wieder ein neues naja ich habe mich auch die du kappen jetzt das rechte knie aufs linke tätowieren lassen sieht man auch nicht ja